Hier kommt Erik Philippi! Jawoll! Los geht's, Klappen! Ach, habt ihr Lust auf eure Arbeit? Ich hab nicht gehört! Habt ihr Lust? Sing mit mir! Ich... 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 Dann blick dir an mir Wäre sicher was geben Oder nicht Oder nicht Ich würde nicht sagen Was hab ich dir nix Immer Doch ich hab dich gesehen Und schon war's um dich geschehen Ich hab's verliebt Hab dich nicht mehr aus dem Kopf gekriegt Das war mir irgendwie drauf gedrückt Ich bin schockverliebt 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 Hab dich nicht mehr aus dem Kopf gekriegt Wusstest du nicht mehr Dass es das noch gibt Oh, ich bin schockverliebt Ich bin schockverliebt Wir sind schockverliebt Erik Philippi Erik stopp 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 Kanna komm mal mit So Erik Dein kleinster Fan Möchte gern ein Foto von dir machen Selfie oder nicht Wir machen Selfie Du bist ja bald Influencerin So Dann macht mal ein Foto So hat es sich heute richtig gelungen für dich Hoffentlich entscheide ich dich für die Polizisten Ok Sehr gut Kanna kurze Frage Jetzt steht der Erik hier Es ist jetzt eine gemeine Frage Aber was wolltest du schon immer von ihm wissen? Ähm Es ist gemein Ich weiß Findest du ihn cool? Wie sieht er aus denn echt? Ist er größer als Florian Silbereisen? Ich sehe Ok Erik Du sind voll sind doch gleich Erik du traust mir gar nicht Wie sehr freut ihr euch? Ja Die sind doch verdammt gut drauf Ja es ist geil Alter probieren wir noch mal Wie gut könnt ihr es? Achtung Schockverliebt Hab ich nicht mehr aus den Kopf gekriegt Das wurde mir irgendwie in Knopf gekriegt Alle Ich bin Schockverliebt Lauter Schockverliebt Sch-sch-schockverliebt Hab ich nicht mehr aus den Kopf gekriegt Wusste nicht mehr dass es das noch gibt Wir sind Oh ich bin Schockverliebt Schockverliebt Ja Wir sind Schockverliebt Jawoll Erik Vielen vielen Dank Wir sehen uns gleich So Polizisten Das ist gar nicht schlecht Wenn Erik nämlich später mal irgendwann in 10, 20...